Güggeli Gschnetzlets in farbig mit Güggeli Gewürz. Weißt, wie fein? Grad jetzt probieren. So, farbiges Güggeli Gschnetzlets. Ja, sehr farbig machen wir das heute. Erzähl mal. Also wir nehmen Güggeli, Geschnetzeltes, Mais, ein bisschen Tomate, Olivenöl, Oliven, optional, Butter für den Anfang, Rüebli, verschiedene stetige Gewürze. Sieht so schon mega fein aus. Bin gespannt, wie farbig das da wird. Ja, und wie es schmeckt vor allem, oder? Absolut. Genau, Absolut. dann kommt bald wieder. Mach ich. Bis nachher. Ciao, ciao. Tschüss. So, Rüebli habe ich geraffelt, Oliven kleine geschnitten. Können wir gleich zur Pfanne gehen. Dann kommt ein bisschen Butter rein, ein bisschen Olivenöl, das schön heiß werden lassen. Mache ich schon mal ein bisschen gefriergetrocknete Zwiebel rein, das so andünsten. Güggeli in die Pfanne rein, das hört sich schon mal gut. Das fängt auch schon an riechen mit der Bölle. Also wir lassen die Poulet hier ein bisschen auf dieser Seite, bis sie anfangen, die Farbe zu wechseln, also so weiß werden, oder? Was ziemlich schnell passiert. Siehst du? Jetzt hat's angefangen. Dann kann ich das einmal umdrehen. Und jetzt kommt das feine Güggeli-Gewürz oder Poulet-Gewürz. Schön. Kann ich ein bisschen runter mit der Temperatur. Mache so die Poulet so ein bisschen auf der Seite. Dann kommt meine geraffelte Rüebli. Auf diese Rüebli mache ich den Herdöpfelgewürz. Und ja, ein bisschen Stieghauspfeffer. Schön verteilen. Machen wir den Deckel kurz drauf. So. Rüebli hat schon ein bisschen so Wasser abgegeben. Kann ich nochmal alles gut umrühren. Mache ich dann gehackte Tomate rein, Maisli und noch die Olive, wenn man gern hat. Alles schön umrühren, dass überall die ganze Farbe hier verteilt ist. Dann decke ich es nochmal zu und lasse es hier wirklich, bis das ganze Poulet auch gekocht sind. So, sieht das farbig aus? Ich finde schon. Es riecht gut, macht das auf dem Teller und wir können probieren, ob es auch so gut schmeckt. Du, Patricia, ah, komm mal. Ja. Hey, ich wollte den Städti holen, der Städti ist schon da. Ah, okay, ist gut. Gut. Ja, gibt auch noch für uns, bis jetzt so. Ja, da ein bisschen, da ein bisschen. Also gut, dann machen wir. Sofort probieren. Eins, zwei, drei. Fein. Richtig gut. Und wenn du da schon dabei bist, nachkochen, ich würde sagen, es lohnt sich, es ist farbig, man hat Fleisch, man hat viel Gemüse noch dazu. Ja. Easy zum Kochen, daheim nachmachen und die Leute begeistern. Und natürlich immer mit der richtigen Gewürz. Da haben wir ja gesehen, oder? Gut. Ja, schönen Tag, Bis nächstes Mal. Danke vielmals. Bye, bye. Ciao. Tschüss.